Level 3, minus 119. Summ, summ, summ. Hier müsst ihr schon öfter wechseln. Beim ersten Takt schon zwei Wechsel in einen Takt. C und G7. Dann spielt ihr dreimal den Akkord, einmal den Basston. Einmal den Basston, dreimal den Akkord. Also ein wenig aufpassen, dann geht das schon. Ich glaube, ihr hattet schon ganz fit jetzt drauf mit diesen zwei Akkorden. Wir beginnen. Ich glaube, das mit dem Fuß viermal. Summ, summ, summ. Hühnchen, summ, herung. Ei, mir tun mir nichts zu leide. Flieg nur außen, Wald und Heide. Summ, summ, summ. In Tjensum, herung.